Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Max 15. 15 Minuten mit Gott. Maximal 15 Minuten mit Gott. In dieser Folge geht es wieder um einen Scripture Song, nämlich Psalm 62, die Verse 2 und 3. Nur auf Gott wartet still meine Seele. Von ihm kommt meine Rettung. Nur er ist mein Fels und mein Heil, meine sichere Burg. Ich werde nicht allzu sehr wanken. Die Melodie zu diesem Scripture Song stammt von Robert Evans. Wenn jemand seine Songs hören möchte, man findet sie auf scripturesongs.net. In dem Vers 1 und Psalm 62 heißt es, dem Vorsänger für Jedutun, ein Psalm Davids. Im Psalm 39,1 lesen wir, dem Vorsänger, dem Jedutun, ein Psalm Davids. Anscheinend ist dieser Jedutun eben ein Vorsänger. Und dieser Psalm ist für ihn geschrieben, dass er ihn singt. Ich lese jetzt den ganzen Psalm, Psalm 62. Dem Vorsänger für Jedutun, ein Psalm Davids. Nur auf Gott wartet still meine Seele, von ihm kommt meine Rettung. Nur er ist mein Fels und mein Heil, meine sichere Burg, ich werde nicht allzu sehr wanken. Wie lange lauft ihr alle Sturm gegen einen Mann und wollt ihn zertrümmern, wie eine überhängende Wand, eine rissige Mauer? Sie planen nur, ihn von seiner Höhe hinabzustoßen. Sie haben Wohlgefallen an Lüge, mit ihrem Mund segnen sie, aber im Herzen fluchen sie. Nur auf Gott wartet still meine Seele, denn von ihm kommt meine Hoffnung. Nur er ist mein Fels und mein Heil, meine sichere Burg, ich werde nicht wanken. Auf Gott ruht mein Heil und meine Ehre, mein Fels, meine Stärke, meine Zuflucht ist in Gott. Vertraue auf ihn alle Zeit, o Volk. Schüttet euer Herz vor ihm aus. Gott ist unsere Zuflucht. Nur ein Hauch sind die Menschenkinder, ein Trug die Herrensöhne. Auf der Waage steigen sie empor, sind allesamt leichter als ein Hauch. Verlasst euch nicht auf erpresstes Gut und setzt nicht trügerische Hoffnung auf Raub. Wenn der Reichtum sich mehrt, so hängt euer Herz nicht daran. Eines hat Gott geredet. Zweierlei ist's, was ich gehört habe, dass die Macht bei Gott steht. Bei dir, o Herr, steht aber auch die Gnade, denn du vergiltst einem jeden nach seinem Tun. Im Vers 9 finden wir den Punkt, auf den es dem Psalmschreiber David ankommt. Es ist ein Aufruf an das Volk, nachdem er seine Erfahrung mit Gott erzählt. Er sagt im Vers 8, auf Gott ruht mein Heil und meine Ehre, der Fels meiner Stärke, meine Zuflucht ist in Gott. Und jetzt, aus dieser Erfahrung heraus, ruft er dem Volk zu, vertraue auf ihn alle Zeit, o Volk, schüttet euer Herz vor ihm aus, Gott ist unsere Zuflucht. Ein Prozess, der auch im Neuen Testament seine Entsprechung hat. Und auch in unserem Leben als Christen sollte es eine Entsprechung haben. Denn die Erfahrung, die der Einzelne mit Gott und mit Jesus macht, soll hinführen zu einem Bekenntnis und zu einem Aufruf an die Familie, an die Mitgeschwister, an die Mitgläubigen, an die Arbeitskolleginnen und Kollegen, an die Menschen in seinem Umfeld. Ein Aufruf, Gott doch zu vertrauen. Im Neuen Testament lädt Jesu ein, das Vertrauen auf ihn zu setzen. In Matthäus 11, Verse 28 und 29, kommt her zu mir alle, die ihr mühselig und beladen seid, so will ich euch erquicken. Nehmt auf euch mein Joch und lernt von mir, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig, so werdet ihr Ruhe finden für eure Seelen. Ruhe finden für eure Seelen. In Zeiten, wo Ruhe für Langeweile steht,
gehört Mut, sich nach dieser Ruhe zu sehnen. Obwohl jeder Mensch diese Erdung, unter Anführungszeichen, diese innere Entspanntheit sucht, wie die überfüllten Meditations- und Yogakurse bezeugen, nehmen nur wenige Menschen das Angebot Jesu an, bei ihm Ruhe zu finden für eure Seelen. Ich wünsche allen Hörerinnen und Hörern, dass sie es mit Jesus versuchen und den Wert dieser Ruhe erleben. Und nun zum Scripture Song. Und bis zur nächsten Folge, Gottes Segen. Nur auf Gott wartet still meine Seele, von ihm kommt meine Rettung. Nur auf Gott wartet still meine Seele, von ihm kommt meine Rettung. Nur er ist mein Fels und mein Heil, meine sichere Burg. Ich werde nicht allzu sehr wanken. Nur er ist mein Fels und mein Heil, meine sichere Burg. Ich werde nicht allzu sehr wanken. Sichere Burg, ich werde nicht allzu sehr wanken. Psalm 62, die Verse 2 und 3.